Shalom Aleichem. Teure Zuhörers, ich bin zurück von meiner Sommervakatie und ich hab vergessen ein hübsch bisschen Jiddisch. Wenn man redet nicht kein Jiddisch, ist Tage schwer zu reden. Und reden Jiddisch ist die Thema heint. Ja, in dem Episode will ich spielen ein Interview, was ich hab gemacht mit Jake Schneiderin. Jake führt an mit etwas in Berlin, was heißt Schmus und Wein. Seid mir Meuchel, als der Audio ist nicht erstklassig. Aber ich mein, als die Thema ist gar interessant. Seid ihr bereit? Gut, lass mir hören ein bisschen Jiddisch. Proste Jiddisch. Seid begrüßt zum Proste Jiddisch. Wie heißt du und wo wohnst du? Ich heiße Jake Schneider und ich wohne in Berlin. Schön. Und du stammst von Berlin? Nein, ich bin geboren geworden in New Jersey, in die Vereinigten Staaten. Und ich bin rüber in Berlin mit 12 Jahren zurück. Ah, schon 12 Jahre in Berlin. Interessant. Ja. Und was ist deine Arbeit? Arbeitest du mit Jiddisch? Einmal arbeite ich mit Jiddisch, aber der Iker arbeite ich wie ein Übersetzer von Deutsch auf Englisch. Und ich weiß, dass du hast geschaffen etwas, was heißt Schmus und Wein. Kannst du erzählen ein bisschen, was ist Schmus und Wein? Schmus und Wein ist ein Schmuskreis, das heißt, wir treffen sich zweimal in Chodesh und schmusen auf Jiddisch. Gewöhnlich treffen wir sich in einer Bar, in einer Schenk oder in einem Café und wir trinken Wein oder etwas anderes und wir schmusen. Es hat nicht kein Klalim. Der Ricker ist, als wir verbringen zusammen und wir einmal spielen wir ein Brettspiel wie Schach oder einmal singen wir Lieder. Es wendet sich der Schenk will, als wir soll singen. Aber ja, wir haben nicht kein Format wie andere Schmuskreisen. Und von wann ist gekommen der Gedanke zu schaffen, Schmuskreis? Für was hast du das getan? Ich habe sich gelernt Jiddisch bemäßigt von der Magefe, von der Pandemie. Und ich habe sich gefühlt ein bisschen elend mit der Sprache. Ich habe sich gelernt sehr als Sache über Zoom und über verschiedene Kursen und habe gewollt treffen sich mit anderen Menschen da in Berlin, was reden die Sprache. Es sind da sehr als Sache Jiddisch-Redders in Berlin, aber ich habe sie noch nicht gekannt. Ich habe gewollt zu neu bringen die Menschen, wie bald ich habe sich bewusst, als sie sind Tage nicht kein Treffungen als solche wie ein Schmuskreis, wo man trifft sich und redet auf Jiddisch. Und lass mich sagen, also ich bin Student in Berlin und ich habe sich gelernt ein bisschen Jiddisch und ich komme rein in Schmus und Wein. Was wird geschehen? Was soll ich tun? Das ist Punkt die Frage. Du kennst tun, was es soll nicht sein. Ich meine, es soll sein Kimat Punkt so wie ob du was gegangen in einer Schenk mit Chaverim und reden dein Mama loschen. Aber ob du redest Jiddisch wie eine zweite Sprache, kannst du proben, zweimal in Chodesh zu kommen zu uns und verbringen auf Jiddisch. Es klingt wie Gan Eden. Chaverim, was reden Jiddisch? Was kann sein besser? Und Schmus und Wein hat sich angehoben wie ein kleiner Kreisel
aber ich verstehe, es ist schon 2 Jahre. Was ist geschehen mit der Kehille? In die 2 Jahren haben wir sich getroffen schon, ich mein, 46 Mal. Wow. Ja, gewöhnlich ist es also, wie ich hab das beschrieben, ist on Format. Aber einmal machen wir euch andere Sachen. Einmal machen wir ein Picknick oder wir gehen schwimmen in ein Osere oder wir treffen sich für ein anderes Geschehnis, eine andere Unternehmung, was hat zu tun mit Jiddisch ist. Ob wir treffen sich und schmusen, auf eine Show, können gehen zusammen rüber zu einer Singerei von Städtel Berlin, Moschel, und singen zusammen mit sie oder ja, solche Sachen. Siehst du eine Sache, was zu tun in Berlin, für Jiddisch ist? Ja, wir haben verschiedene Aktivitäten auf Jiddisch. Wir haben einen Lehenkreis, was trifft sich euch einmal in der Woche. Und wir haben euch Klezmer Jam Sessions jeden Chodesh. Ja, verschiedene Sachen. Aber wir haben nicht keine große Institutions wie Melbourne. No, aber ich verstehe, Berlin ist eine Stadt, wo man gibt sich ein Eizer, ja, und schafft etwas, was man will sein. Das ist sehr schön. Ja, ja. Und ich hab euch gewollt sagen, als wir haben gemacht, war Stadt mit Class California mit ein paar Wochen zurück, kedei zu erklären, wie macht man ein Schmueskreis. Ist für die Menschen, was interessieren sich in machen etwas Ähnliches in sehr Ort, kennt ihr gefunden dem Video von unserer Warstadt auf dem Website von Class California. Ah, sehr schön. Und ich will stellen dem Link in die Episode-Bemerkungen. Für Zuhörer, was wohnen in einer Stadt oder Städte, wo sie meinen, es ist nicht kein Schmuskreis, es wird sein sehr nützlich zu sehen, wie du hast geschaffen Schmus und Wein. Ich habe euch gehört, als du bist etwas Tourführer von Jiddischland in Berlin. Kannst du sagen ein bisschen wegen dem? Ja, ist einmal in bemischung von 3 Jahren ist da ein Sommerprogramm. Euch das Jahr wird vorkommen die Sommerprogramm von Medem in Berlin. Und mit 2 Jahren zurück hat Medem mich gebeten zu machen a Tour von der Geschichte von jiddisch redenden Immigranten in Berlin. Und ich habe gegeben das Tour auf Jiddisch zum ersten Mal. Und nach der Sommerprogramm sind Menschen gewesen, genug Menschen aufzumachen das auf Jiddisch jedes Mal. Ich mach das auf Englisch, aber mit der Sach jiddische Lieder, was ich spiele sehe auf der Gas. Und wir singen euch zusammen ein Lied. Und ich erzähle als Sach verschiedene Geschichten von den Menschen, was haben gewohnt auf Ottergas. Ah, sehr schön. Dank für ein Reden mit mir. Es ist gewesen sehr interessant und ich hoffe, wir werden reden weiter. Größten Dank, so gewinnt ein Vergnügen. Ich freue mich zu sein Teil von dem Podcast. Ich habe sich zugehört und es ist ein Covid zu sein zwischen die alle interessanten Gäste. Dank. Chevre, das ist gewesen mein Schmus mit Jake Schneiderin. Ist zacke gewesen gar ein interessanter Gast. Jake hat gesagt, es seien nicht da kein Klolim beim Schmus und Wein. Weiß ich, als hat ja ein Klau. Man muss reden nur Jiddisch. Und das, meine ich, ist sehr wichtig. Ich hoffe, als ich will einmal kennengehen auf Vertreffung von Schmus und Wein. Geht ihr einmal auf einen Schmuskreis? Wollt ihr schaffen ein Schmuskreisel in eurer Stadt?
Kita guck in die Episode Bemerkungen. Ich will stellen einen Link zum Jakes Video wegen dem. Großen Dank, Jake. Es ist Tage am Masel zu treffen sich mit solchen Weile interessanten Menschen auf der jüdischen Gas. Als ihr wollt sein ein Gast auf Proste Jiddisch, schickt mir ein Blitzbrief. Prostejiddisch beim gmail.com. Bis wir treffen sich wieder. Seid gesund und red Jiddisch.